I've been getting paid. I've been eating good, I've been putting on some weight. If I got a problem, I just call my brother Babe. This is like a warning shot to get up out my face. This is like a warning shot to get up out my way. This is like a warning shot to get up out my lane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 to the 7. My girl said I'm a dog, but all dogs go to heaven. Willkommen zurück, Drohnenfreunde, zu einem weiteren Teil Wie fliegt man FPV? Und heute, ihr seht schon, bin ich an der komplett neuen Location, denn es geht um was Spezielles, und zwar den Matty-Flip. Und was ist der Matty-Flip? Ja, der Matty-Flip ist, man fliegt auf ein Hindernis zu, macht einen Frontflip drum, dreht sich einmal unten durch und fliegt dann rückwärts durch. Das ist schon alles. Klingt eigentlich recht einfach. Ist es aber nicht. Der Matty-Flip ist gar nicht mal so einfach zu fliegen und man sollte ihn vorher schon ein paar Mal im Simulator geübt haben. Aber wie er genau funktioniert, das zeige ich euch am besten erst mal im Flug. So, also Matty-Flip. So, ihr seht, ich habe mir hier ein schönes Hindernis ausgesucht für den Matty zu üben. Und ja, das war auch schon einer. Also einfach hier rum und unten durch. Das ist ein Matty-Flip. Ja, wie könnt ihr den am besten machen? Im Prinzip, wenn ihr so ein Hindernis habt wie hier, dann solltet ihr aufpassen, dass ihr diesen oberen Balken, wo ich jetzt hier habe, so lang wie möglich im Fokus habt. Also fliegt dann so auch die Drehung, dass ihr den dann möglichst lange immer seht. Nur so wisst ihr dann, wo ihr euch gerade aufhaltet. So könnt ihr dann abschätzen, wo ihr euch seid, wann ihr wieder Gas geben müsst. Was ist noch wichtig? Also wichtig ist, dass ihr, wenn ihr den Matty macht, nicht vom Gas gehen. Ihr könnt zwar ein bisschen vom Gas gehen, aber es solltet auf jeden Fall nicht komplett runtergehen. Nur so zieht es euch dann später wieder nach hinten raus. Also ihr kommt an und lieber ein bisschen, den Matty lieber schneller gemacht als zu langsam. Wenn ihr zu langsam seid später, dann fallt ihr quasi nur in den Boden. Das heißt, da würdet ihr weit nach unten fallen. Also lieber ein bisschen mehr Gas, abbrechen. Hoppa. So, passiert dann auch. Ja, abbrechen ist auch bei Matty immer so eine Sache. Entweder traut ihr euch, ihn durchzuziehen, oder lasst es im Prinzip. Sonst habt ihr ja gesehen, passiert sowas wie mir eben gerade. Okay, also auch wenn man beherrscht, kann schon öfters noch mal was schief gehen. So, beim Zurückgehen wirklich genug Gas auch geben. Aber der Winkel muss stimmen. Wie jetzt hier, der war nicht gut. Und dann habt ihr dann nicht den Flug nach hinten, sondern dann geht er mehr nach oben. Da solltet ihr auch drauf achten. Wenn ihr jetzt quasi hier durchgeht und gebt jetzt zu viel Gas, zieht es euch nach oben. Gesehen? Also lieber dann entweder den Winkel richtig anpassen, aber dann geht es ziemlich schnell nach hinten. Oder mehr Gas geben. So wie jetzt hier. Also im Prinzip ist es gar nicht so kompliziert. Ihr seht, wenn man den ein paar Mal gemacht hat, und da wäre jetzt der Winkel schlecht gewesen, dann ist das eigentlich gar kein Problem mehr. Wo solltet ihr noch drauf achten? Wenn ihr jetzt hier ankommt, solltet ihr auf jeden Fall wissen, was direkt hinter euch ist. Das heißt, wenn ihr hier fliegt, definitiv wissen, was da hinter euch ist. Ansonsten kann es schnell passieren, dass ihr hier reinknallt. Wie jetzt hier die Kamera, die steht hier, da muss ich dann aufpassen, oder der Baum, dass ich dann den nicht erwische. Das ist dann schon wichtig. Okay, gut, aber im Prinzip ist es das schon. Also wichtig ist wirklich darauf zu achten, habt das Hindernis so lang wie möglich im Target. Gebt nicht zu früh Vollgas zum Rausziehen, sondern macht erst die Drehung wirklich fertig. Vertraut eurer Geschwindigkeit und das Momentum, was euch rauszieht. So. Wenn ihr zu früh Gas gebt, dann geht ihr nur nach oben. Gebt ihr zu spät Gas, seid ihr dann halt im Boden. So, ihr habt es gesehen, so ein Matty-Flip hat so seine Tücken. Also wichtig, wo ihr darauf achten solltet, wenn ihr ankommt bei dem Hindernis, so lang wie möglich das Hindernis in dem Fokus von der Kamera behalten, damit ihr eine Orientierung habt, wo ihr euch denn gerade aufhaltet. Umso länger ihr es im Fokus habt, umso mehr wisst ihr genau, wo ich bin, wann muss ich wieder Gas geben und wie ist der Winkel. Des Weiteren, wo ihr darauf achten solltet, nicht komplett hier vom Gas gehen. Wenn ihr ankommt und geht jetzt hier vom Gas, dann fallt ihr einfach nur runter. Dann habt ihr den Power nicht, um rausgezogen zu werden. Man muss so dieses Momentum nutzen. Also anfliegen und richtig auf dem Gas bleiben und dann sogar noch ein bisschen mal dazugeben, um euch dann wieder rauszuziehen. Ihr könnt euch so als Faustregel auch merken,
umso langsamer ihr seid, desto mehr Platz nach unten braucht ihr, um euch wieder runterzuziehen. Das heißt, habt ihr hier ganz wenig Geschwindigkeit, dann fallt ihr auch sehr tief, bevor ihr wieder zurückkommt. Also immer den Matti-Flip vielleicht ein bisschen schneller machen als die normalen Tricks, sage ich mal. Ist dann vielleicht sogar ein bisschen einfacher. Okay, ansonsten könnt ihr euch vielleicht auch noch ein bisschen helfen, indem ihr mal den Kamerawinkel nach oben setzt oder ein bisschen weiter höher. Dann könnt ihr das Hindernis länger im Fokus halten und ihr habt ein bisschen mehr Orientierung. Aber ich persönlich mache das dann weniger. Ich übe das lieber mit dem Winkel, wie ich danach später fliegen will, um den Matti dann einzubauen und damit auch den besser zu beherrschen. Gut, ja, ansonsten war es das soweit vom Matti-Flip. Wenn euch das Video gefallen oder was gebracht hat, nicht vergessen hier den Like-Button zu drücken oder noch viel besser, wenn nicht schon geschehen, den Abo-Button. Ansonsten bleibt mir noch zu sagen, viel Spaß beim Üben und wir sehen uns dann beim nächsten Teil. Tschüss!